Nach dem Ersten Weltkrieg war ich ein anderer Mann. Ich wurde Leuchtturmwärter auf einer Insel am anderen Ende der Welt. Vielleicht würde mir die Weite des Ozeans, die Einsamkeit und das vertraute, immer gleichbleibende Hell und Dunkel meines Leuchtturms helfen, die Dinge zu vergessen, die ich gesehen hatte. Irgendwann. Dann fand mich das Leben wieder. Und das Leben hieß Isabel. Sie war die zweite Hälfte meines Himmels. Wir waren eins. Und darum wurde sie meine Frau. Wir wollten Kinder, viele Kinder. Doch kein Glück hält ewig und dieses schien uns verwehrt zu bleiben. Doch eines Tages passierte ein Wunder. Ein Boot wurde an unsere Insel geschwemmt. Wir hörten die Schreie eines Babys. Ein kleines, gesundes Mädchen. Wir nannten sie Lucy. Doch, wie gesagt, kein Glück hält ewig. Denn ich brachte Schuld in unser Leben. Zweifel und Lüge. Was war richtig? Was war falsch? Ich war schuldig.